Die heutige Lyrik zur Nacht geht raus an all die Politiker, die ständig Verzicht und dergleichen fordern und deretwegen ich mir heute von Günter Grass die Askese herausgepickt habe. Viel Vergnügen. Die Katze spricht. Was spricht sie denn? Du sollst mit einem Spitzenblei die Bräute und den Schnee schattieren. Du sollst die graue Farbe lieben, unter bewölktem Himmel sein. Die Katze spricht. Was spricht die Katze denn? Du sollst dich mit dem Abendblatt in Sacktuch wie Kartoffeln kleiden und diesen Anzug immer wieder wenden und nie in neuem Anzug sein. Die Katze spricht. Ja, was spricht die Katze denn? Du solltest die Marine streichen, die Kirschen, Mohn und Nasen bluten. Auch jene Fahne sollst du streichen und Asche auf Geranien streuen. Du sollst, so spricht die Katze weiter, nur noch von Nieren, Milz und Leber, von atemloser, saurer Lunge, vom Seich der Nieren, ungewässert, von alter Milz und zäher Leber aus grauem Topf, so sollst du leben. Und an die Wand, wo früher pausenlos das grüne Bild, das grüne Wiederkäute, sollst du mit deinem Spitzenblei Askese schreiben. Schreib Askese. So spricht die Katze.